Donc, écoutez, si nous n'arrivons pas à donner à notre peuple et au pays une évolution par en haut, nous devrons nous attendre à une révolution par en bas. Ce qui a mis évidemment contre le Schah. Was natürlich den gesamten Landadel und auch die schiitische Geistlichkeit gegen den Schah aufbrachte. Denn die Mullahs gehörten zu den größten Grundbesitzern des Landes. In order to put a lot of pressure upon the Er wollte die religiösen Führer unter Druck setzen, sie ausgrenzen. Sein Ziel war es, eine Trennung von Religion und Staat herbeizuführen. Dazu sollte diese Revolution dienen. Die schiitische Geistlichkeit mit Ayatollah Khomeini an der Spitze fürchtete den Despotismus von Mohammad Reza. Sie glaubte, dass die Weiße Revolution und das anschließende Referendum seine Macht nur noch stärken würden. Wie der Vater Modarres, so hat der Schah nun Ayatollah Khomeini zum Gegner. In flammenden Predigten attackiert der Herr von Qom die USA, die Reform und schließlich die Monarchie selbst. Der Schah beschließt, dem ein Ende zu machen. Im Oktober 1964 lässt der Ruhollah Khomeini aus dem Iran ausfliegen. Er wird erst in die Türkei, dann in den Irak deportiert. Der Iran findet keinen Ausweg aus seiner Spirale der Morde, Staatsstreiche und Vertreibungen. Doch Mohammad Reza, der glaubt, nun die absolute Herrschaft erlangt zu haben, hat damit die Büchse der Pandora geöffnet. (1967) krönt sich der Schah im Schah, wie einst Napoleon, selbst zum Licht der Arier. Est à sa 11e inauguration de barrage. Et cela situe bien l'effort sans précédent accompli dans ce domaine. Er ließ Dämme und Wasserkraftwerke bauen. L'État est devenu le magicien, le sourcier qui frappe de son bâton la province déshéritée, construit un barrage, collecte l'eau et fait les frais d'une vaste installation d'irrigation. But we want to couple modern technology with the spirit of our old civilization. We are 3,000 years old. Aber Reformen genügen dem absoluten Herrscher nicht. Jahrhunderte wegwischend knüpft der Schah wieder an bei Darius, der vor 2000 Jahren das Persische Reich geeint hatte. Die ganze Welt ist zu megalomanischen Feiern nach Persepolis geladen. Nur das iranische Volk nicht. In a voice charged with emotion, the Shah addressed the spirit of the long-dead king. Shahenshah Iran va az janib millat man. Osiris, great king, king of kings, Achaemenian king, king of the land of Iran, I, the Shahanshah of Iran, offer these salutations from myself and from my nation. Die Stunde der Abrechnung ist gekommen. Der Iran hat seinen Ruhm wiedererlangt. Noch einmal tut es der Schah seinem Vater gleich und erhebt sich gegen das Ausland. Die Ölkrise von 1973 wird ihm Gelegenheit geben, seine Macht zu demonstrieren. Lorsque le pétrole sera fini, vous serez mort. The National Iranian Oil Corporation, along with its Die staatliche iranische Ölgesellschaft und mit ihr die anderen staatlichen Gesellschaften im Nahen Osten
sagten, wo es lang ging. began to run the show. It was the first major shock. Es war der erste große Ölschock. Binnen 2-3 Monaten stieg der Ölpreis um 400%. Kämpferisch, entschlossen, ja geradezu arrogant bietet Mohammad Pahlavi der Welt die Stirn. Was immer neue Interventionen, Erklärungen und Gespräche nach sich zieht. Der Schah erobert die Medien, die Ökonomien erbeben. Der König des Erdöls träumt sich zum Herrn der Welt. Vous, État industriel de l'Europe, pourquoi est-ce que vous devriez gagner en taxes plus que ce que nous gagnons dans nos matières périssables? When OPEC was created, die Gründung der OPEC hatte zum Hauptzweck, weltweit bei der Festsetzung der Ölpreise mitreden zu können. Und dem Schah im Iran war sehr an einer starken OPEC gelegen. Vous avez bâti votre richesse, l'épanouissement de votre industrie. Et tout cela simplement à cause de ce pétrole bon marché qui vous venait à flot. So he was increasing Iranian output, but at the same time, er steigerte die iranische Ölförderung, hielt aber gleichzeitig dem Westen vor, zu wenig zu bezahlen und forderte immer höhere Preise. Aucune industrie qui puisse avoir un caractère de cartel, de trust, ne devrait être dans la main des particuliers pour ne pas créer des cartels. There were lots of these kind of deals. Es gab viele solcher Geheimabsprachen. Das Kartell, wenn Sie so wollen, war sehr mächtig. The cartel, if you like. Les pétroles devraient être dans la main de l'État et non de compagnies qui ont fait des profits de 500, 600, 700% cette année. Personne n'en dit rien. Les couleurs iraniennes flottaient sur Versailles lorsque l'empereur d'Iran survolait en hélicoptère le prestigieux décor que la République réserve à ses hôtes officiels. hatte vor, die Atomtechnologie in den Iran zu holen. Nous ne sommes pas capables de trouver ces nouvelles sources d'énergie. Nous n'avons ni les possibilités, ni les laboratoires, ni la technologie. Mais vous, l'Occident, vous l'êtes. Frankreich war auf der Suche nach Partnern und vertrat die Position, Entwicklungsländern die friedliche Nutzung der Atomenergie für ihre Entwicklung zur Verfügung zu stellen. Darum ging es im Iran. Qu'est-ce que nous pouvons acheter en France? D'abord, vos centrales nucléaires. Vous êtes en avance dans cette voie. Das iranische Atomprogramm entstand in Zusammenarbeit mit den USA und später Frankreich. Dazu gehörten ein Studentenaustausch und die Schaffung einer entsprechenden Infrastruktur. Le Shah d'Iran, poursuivant sa politique d'investissement industriel, vient d'acquérir 25% du capital d'Eurodif. En somme, après l'achat de 2 centrales nucléaires, des accords de coopération technique entre les 2 pays, c'est le tour du combustible nucléaire. Mais en contrepartie de cette prise de participation d'Eurodif, l'Iran recevra 10% de la production d'uranium enrichi de Pierre Latte. De plus, le Shah vient d'accorder un prêt d'$1 milliard que recevra le Commissariat énergie atomique, ce qui, avouons-le, mettra du beurre dans les épinards pour développer le programme nucléaire français. Les conversations commencées en tête-à-tête se sont poursuivies à l'Élysée au cours d'entretiens élargis qui ont permis aux 2 chefs d'État de faire le point sur la coopération économique entre leurs 2 pays. Toutes les précautions ont toujours été prises. Es wurde alles getan, damit das, was wir mit diesen Ländern auf atomarem Gebiet entwickelten, nicht militärisch genutzt werden konnte. Der Schah, Mohammad Reza, strebte eine autokratische Herrschaft an. Deshalb löste er alle, auch die ihm ergebenen, Parteien auf und ersetzte sie durch eine einzige, die Partei der Auferstehung. Iran would not have made progress, obviously, in a truly democratic. Well, what is democracy anyway? Democracy? Yes. How do you define democracy? Don't we have democracy in the United States?
Well, not according to what the Greeks used to. Lorsque le pétrole sera fini, vous serez mort. The National Iranian Oil Corporation, along with its Die staatliche iranische Ölgesellschaft und mit ihr die anderen staatlichen Gesellschaften im Nahen Osten sagten, wo es lang ging. began to run the show. It was the first major shock. Es war der erste große Ölschock. Binnen 2-3 Monaten stieg der Ölpreis um 400%. Kämpferisch, entschlossen, ja geradezu arrogant bietet Mohammad Pahlavi der Welt die Stirn. Was immer neue Interventionen, Erklärungen und Gespräche nach sich zieht. Der Schah erobert die Medien, die Ökonomien erbeben. Der König des Erdöls träumt sich zum Herrn der Welt. Vous, État industriel de l'Europe, pourquoi est-ce que vous devriez gagner en taxes plus que ce que nous gagnons dans nos matières périssables? When OPEC was created, Die Gründung der OPEC hatte zum Hauptzweck, weltweit bei der Festsetzung der Ölpreise mitreden zu to können. have a say in determination of prices in the world. And the Shah of Iran actually Und dem Schah im Iran war sehr an einer starken OPEC gelegen. OPEC. Vous avez bâti votre richesse, l'épanouissement de votre industrie. Et tout cela simplement à cause de ce pétrole bon marché qui vous venait à flot. So he was increasing Iranian output, but at the same time Er steigerte die iranische Ölförderung, hielt aber gleichzeitig dem Westen vor, zu wenig zu bezahlen und forderte immer höhere Preise. ever higher prices. Aucune industrie qui puisse avoir un caractère de cartel, de trust, ne devrait être dans la main des particuliers pour ne pas créer des cartels. There were lots of these kind of deals. Es gab viele solcher Geheimabsprachen. Das Kartell, wenn Sie so wollen, war sehr mächtig. The cartel, if you like. Les pétroles devraient être dans la main de l'État et non de compagnies qui ont fait des profits de 500, 600, 700% cette année. Personne n'en dit rien. Les couleurs iraniennes flottaient sur Versailles lorsque l'empereur d'Iran survolait en hélicoptère le prestigieux décor que la République réserve à ses hôtes officiels. He went after the idea hatte vor, die Atomtechnologie in den Iran zu holen. technology to Iran. Nous ne sommes pas capables de trouver ces nouvelles sources d'énergie. Nous n'avons ni les possibilités, ni les laboratoires, ni la technologie. Mais vous, l'épanouissement de votre industrie. Et tout cela simplement à cause de ce pétrole bon marché qui vous venait à flot. So he was increasing Iranian output, but at the same time Er steigerte die iranische Ölförderung, hielt aber gleichzeitig dem Westen vor, zu wenig zu bezahlen und forderte immer höhere Preise. ever higher prices. Aucune industrie qui puisse avoir un caractère de cartel, de trust, ne devrait être dans la main des particuliers pour ne pas créer des cartels. There were lots of these kind of deals. Es gab viele solcher Geheimabsprachen. Das Kartell, wenn Sie so wollen, war sehr mächtig. The cartel, if you like. Les pétroles devraient être dans la main de l'État et non de compagnies qui ont fait des profits de 500, 600, 700% cette année. Personne n'en dit rien. Les couleurs iraniennes flottaient sur Versailles lorsque l'empereur d'Iran survolait en hélicoptère le prestigieux décor que la République réserve à ses hôtes officiels. He went after the idea hatte vor, die Atomtechnologie in den Iran zu holen. technology to Iran. Nous ne sommes pas capables de trouver ces nouvelles sources d'énergie. Nous n'avons ni les possibilités, ni les laboratoires, ni la technologie. Mais vous, l'Occident, vous l'êtes. Frankreich war auf der Suche nach Partnern und vertrat die Position, Entwicklungsländern die friedliche Nutzung der Atomenergie für ihre Entwicklung zur Verfügung zu stellen. Darum ging es im Iran. Qu'est-ce que nous pouvons acheter en France? D'abord, vos centrales nucléaires. Vous êtes en avance dans cette voie.
Das iranische Atomprogramm entstand in Zusammenarbeit mit den USA und später Frankreich. Dazu gehörten ein Studentenaustausch und die Schaffung einer entsprechenden Infrastruktur. Le Shah d'Iran, poursuivant sa politique d'investissement industriel, vient d'acquérir 25% du capital d'Eurodif. En somme, après l'achat de 2 centrales nucléaires, des accords de coopération technique entre les 2 pays, c'est le tour du combustible nucléaire. Mais en contrepartie de cette prise de participation d'Eurodif, l'Iran recevra 10% de la production d'uranium enrichi de Pierre Latte. De plus, le Shah vient d'accorder un prêt d'$1 milliard que recevra le commissariat énergie atomique, ce qui, avouons-le, mettra du beurre dans les épinards pour développer le programme nucléaire français. Les conversations commencées en tête-à-tête se sont poursuivies à l'Élysée au cours d'entretiens élargis qui ont permis aux 2 chefs d'État de faire le point sur la coopération économique entre leurs 2 pays. Toutes les précautions ont toujours été prises. Es wurde alles getan, damit das, was wir mit diesen Ländern auf atomarem Gebiet entwickelten, nicht militärisch genutzt werden konnte. Dann in den Irak deportiert. Der Iran findet keinen Ausweg aus seiner Spirale der Morde, Staatsstreiche und Vertreibungen. Doch Mohammad Reza, der glaubt, nun die absolute Herrschaft erlangt zu haben, hat damit die Büchse der Pandora geöffnet. (1967) krönt sich der Schah in Schah, wie einst Napoleon, selbst zum Licht der Arier. En est à sa 11e inauguration de barrage. Et cela situe bien l'effort sans précédent accompli dans ce domaine. Ließ Dämme und Wasserkraftwerke bauen. L'État est devenu le magicien, le sourcier qui frappe de son bâton la province déshéritée, construit un barrage, collecte l'eau et fait les frais d'une vaste installation d'irrigation. But we want to couple modern technology with the spirit of our old civilization. We are 3,000 years old. Aber Reformen genügen dem absoluten Herrscher nicht. Jahrhunderte wegwischend knüpft der Schah wieder an bei Darius, der vor 2000 Jahren das Persische Reich geeint hatte. Die ganze Welt ist zu megalomanischen Feiern nach Persepolis geladen. Nur das iranische Volk nicht. In a voice charged with emotion, the Shah addressed the spirit of the long-dead king. شاهنشاه ایران و از جانب ملت من. Osiris, great king, king of kings, Achaemenian king, king of the land of Iran, I, the Shah of Iran, offer these salutations from myself and from my nation. Die Stunde der Abrechnung ist gekommen. Der Iran hat seinen Ruhm wiedererlangt. Noch einmal tut es der Schah seinem Vater gleich und erhebt sich gegen das Ausland. Die Ölkrise von 1973 wird ihm Gelegenheit geben, seine Macht zu demonstrieren.